Da hat sich aber jemand ganz schön aufgemotzt. Kleiner Witz am Rande, aber für Mozi Mabuses neustes Outfit hätte die Profitänzerin unserer Meinung nach dreimal 10 Punkte verdient. Die Let's Dance-Jurorin setzt Woche um Woche auf neue extravagante, glamouröse und vor allem heiße Kostüme, die ihre schönen Kurven gekonnt betonen. Und auch dieses Mal hat sich Mozi in Schale geworfen. Auch wenn ihr Pünktchenkleid auf den ersten Blick unschuldiger als sonst wirken mag, setzt man das transparente Stück in Bewegung, wird aus dem schwarzen Ensemble ein aufregendes Flamenco-Dress mit tiefem Beinausschnitt. Schwarze Mega-Heels lassen Mozzis Traumbeine nur noch länger wirken. Dieser Look ist elegant und sexy zugleich, finden scheinbar auch die Fans der 39-Jährigen. Dieses Kleid, Queen und wow, das Kleid ist der Hammer, schockverliebt. Diese Komplimente gehen doch runter wie Butter, nicht wahr Mozi? So, bitte bist du da mit dem, was ich mir gonna und mache. Und jetzt kam das auf die Leitkart. Dann kommt den Ball Moss-Kart. Schau? Schau? Schau. Schau?